Howdy und schee, dass do satz zu Minecraft. Und zwar nit zu Life in the Woods und nit zu irgendeinem Modpack, na, zu dem normalsten Minecraft, was es wahrscheinlich gibt. Ganz normal. Aber nit auf der Version 1.12 irgendwas, bla, keine Ahnung, sondern auf 1.17, weil eben durch das, dass ma Life in the Woods eigentlich haben, aber ich halt einfach find, weil ich mag halt nit mit 13 FPS spielen, hab ich mir gedacht, jo, fangst einfach auf 1.17 an, weil ich find einfach ein Ding mit Biomes O' Plenty, wenn du jetzt halt einen Ort suchen möchtest. Es gibt zwar geile Orte, aber du suchst einfach erst mal 100 Jahre, bis du was wirklich Geiles findest, weil du einfach übelst große Sachen hast bei dem Mod. Und dann findest du nie irgendwie wirklich was. So, da kommst du in Minecraft rein, bam, du hast irgendwas, du hast fett viel Holz da grad im Moment, du hast fett viel das, du hast fett viel das und du findest einfach alles. Darum hab ich gesagt, bam, wir fangen mal zwar mit Minecraft an jetzt, aber unter einer Bedingung, und zwar, ich werde Minecraft normal anfangen und wahrscheinlich entweder, ich hoff, das geht, dass wir dann die Welt übernehmen und dann halt einfach außenrum alles nei gemacht wird mit Biomes O' Plenty. Falls es nit geht, ist es ein bissel kacke, aber ich werd's versuchen, dass ich das irgendwie so ein bissel umtue, aber ist ja wurscht. Und wie ihr schon mitkriegt, wir haben ein bissel Sound im Hintergrund, weil wir jetzt wieder Minecraft spielen. Zwar nimmer auf der alten schönen Welt, so wie wir es gehabt haben. Und jetzt eine neue Playlist anfangen. Was wollt ich sagen? Ja, braucht man auch wieder Musik, weil in Minecraft ist ja so extrem viel Musik. Und aus dem Grund werd ich jetzt erstmal da Musik und Geräusche, Musik ist eh aus. Genau, das passt alles. Ja. Das hab ich einfach ein bissel runtergedreht. Genau, wir spielen mal erstmal auf friedlich, weil ich halt einfach keinen Bock hab jetzt am Anfang, wenn ich mir einen Ort such. So, auch in normalem Minecraft jetzt keinen Bock hab, irgendwie auf 1000 Viecher zum Treffen. Wie heißt's? Dann lauter zum Kämpfen und zum Sterben. Aber ist wurscht. Also, so, das ist unsere Welt. Das Let's Play Original, falls ich mal irgendwie Kopierung mach, dass es nicht verloren geht, hab ich ernsthaft jetzt an diesem Tag grad erstellt. Es ist dieser Tag, es ist kurz nach 9 und zwar im Stream. Also, falls euch interessiert, könnt ihr gerne mal Dienstag, Donnerstags ab 6 jede Woche zum Spaß reinschauen. Leider hab ich's noch nicht am Kanalbanner drinnen. Wird aber bald kommen. Also, dann starten wir mal. Und da wieder draufdrücken. Ich hab das kurz schon mit drin, dass wir ein bissel flowiger haben. Wie man sieht, genau das ist das, was ich gemeint hab. Dann hab ich ja vorher grad gesagt, so, du hast Baum, du hast viel Holz und viel Zeug. Und du findest einfach alles. Genau das meine ich nämlich. Und es läuft halt einfach übelst flüssig. Wir können mal kurz reinschauen, wenn's geht. So, 130 FPS. Schaff ich bei Life in the Woods nicht mal annähernd im Moment. Ich hoff, dass es bald geht, weil da ja morgen mein Update kommt von der Hardware mehr oder weniger. Wird es schon was. Aber nichtsdestotrotz, tun wir jetzt erstmal Minecraft da, auch wenn ich dann das Hardware-Update mach, weil man merkt ja immer nur, es spackt ab und zu immer, weil es einfach so ist. Wenn du das machst. Das war die Tasten, ja. Okay. Weil jetzt auch ohne Shader, ohne alles, ohne Mods, bla, also immer alles selber machen. Das wird dann wieder übelst die Umgewöhnung, wahrscheinlich. Aber auf eine Sache weiß ich, dass ich mich freue, und zwar auf die Veidel von Life in the Woods. Auf den Bambus und alles. Ich freue mich schon wieder so drauf. Und ich möchte jetzt aber erstmal einfach ein bissel einen Ort suchen, der wo vielleicht ein bissel zu uns passt, aber nicht zu weit laufen, weil wenn ich jetzt halt übelst viel schon entdeck und so, in die ersten Folgen so, ich werde sagen, wir werden mal nicht lang ohne Mods spielen, ganz einfach. Ich probier's einfach privat mal aus oder im Stream, wie's läuft, wie jetzt Life in the Woods läuft dann mit dem neuen Zeug. Und dann kann ich ja sagen immer so, ja, yo, Leute, wir machen das jetzt so, wir tun das so, so, so. Und das kann ich aber jetzt noch nicht sagen, weil mit dem jetzigen Prozessor kann ich das halt einfach nicht bewerkstelligen, weil Minecraft halt einfach nicht auf Grafikkarte, wenn ich jetzt eine 2080er hätte, hab ich nicht. Weil wenn ich das hätte, wird das an nichts ändern. That's the problem. Un das Problem eigentlich is a an Life in the Woods, du kannst aus Holz. Normal Minecraft kannst du aus Holz eine Feldhacke machen, dass du Felder bewirtschaften kannst. Kannst du in Life in the Woods nicht machen. Aus welchem Grund auch immer, wir wissen es nicht. Koaner weiß das warum un koaner versteht's a net. Versteht a net, warum das so is. Weil's halt einfach a Kaas is, mehr oder weniger. Un deswegen, ja, mir ham jetzt a schon wieder übelst weit gelaufen, is mir aufgefallen. Deswegen is halt einfach so. Ganz egal. So, da ham Schafe, das is jetzt wieder was. Da braucht ma Eisen, dass ma a Bett machen kennen. Das is a schon so a Punkt. Das kenne ma net ändern. Was mir a aufgefallen is, durch das, dass ich ja Ding spiel. Estonian. Wisst ihr, Leut, gell? Wisst ihr das? Wer's net weiß, der kann da gern mal vorbeischauen. Da ham ma a mal richtig verplant, wie's halt immer is. Un wie's halt bei jedem anderen Scheiß a is, was ich mach. Ich hab gar net so a Idee, was ich bauen soll. Mir war das letztens schon klar. Das Lustige is ja, ich verzähl jetzt euch mal einfach kurz. Wenn ich mit meiner Freundin Minecraft gespielt hab, also Life in the Woods. Dann. Also wenn ich jetzt net aufnemm, dann is ja net so schlimm. Aber wenn ma jetzt drin waren, sie, what the fuck, Mini-Lake? Genau das mein ich eben, drum sag ich, ich kann das net bewerkstelligen. Ich mag das a net, wenn ich jetzt halt sag, jo Leut, is scheiße heit, weil mein PC kacke is un tut mir leid, dass es immer laggt. Werd sich aber nix ändern dran, weil is ja Sacke. Wenn ich mir einfach denk, scheiß drauf, dann macht ma's halt nimmer, drum hab ich's ja beendet gehabt, weil's halt einfach viel zu stark gelaggt hat. Erstens, es hat keiner angeschaut un zweitens, ich versteh's a. Ich tät's mir a net anschauen. Aber welcher Mensch schaut sich sowas an, das wo rumlaggt oder Ding? Also, ganz ehrlich. Oh, das, oh. Das gefällt mir. Da kann ma was draus machen. Oh ja. Oh ja. Jetzt ham ma was gefunden. Die Erden, die setzen ma jetzt mal da weiter her. Möcht ich net, das mag ich net. Da möcht ich sie haben. So, dann bauen ma da mal ab. Un dann geht's schon los. Da ham ma so a kleines Häusl da. Also, ich erklär's euch gleich, was ma machen. Oh, hey. Ist jetzt, ich hab da immer so einen Blick. Das is was, kennt ihr das, wenn ihr das im Geschäft habt, ihr seht euch irgendwas und denkt euch so, oh, Alter, das möcht ich jetzt unbedingt. Und zum Beispiel früher, wenn man kleiner is, kann man das ja net. Aber wenn du dann älter bist und dann so, ja, du hast Geld, du arbeitst oder machst halt eine Ausbildung oder sonst was, dann hast du ja Geld. Ey, what the fuck? Bist du dumm oder so? Digga. Auf alle Fälle, du hast Geld. What the fuck, was? Doch, genau, das meine ich. Und dann laggt's trotzdem, dass das normales Minecraft ist. Da ist nichts. Da sind 8 fucking Gigabyte zugewiesen. Ey, hallo, ich möcht gern, dass du Inventar zumachst. Dann 8. Ding, die seht ihr grad net, oder? Was seht ihr denn da? Ah doch, die seht ihr. Aber net ganz, das sind 8 Gigabyte zugewiesen. Nur mal so, dass man's weiß. Der war jetzt mal, und das kann ja net sein, dass dann laggt, was? Das ist der Witz dran. Und das Ding hab ich dann keinen Bock mehr gehabt auf das. Oh ja, da haben wir was Gutes ausgesucht. Aber das ist, ja genau, das ist dann die Spitze von dem. Oh ja, und da fehlt einer. Oh mei, ich hab da schon wieder was Perfektes ausgesucht. Also ich find das einfach toll. Da so, da kommt so das Haus außer. Wir haben zwar nicht so viele Möglichkeiten wie in Life in the Woods, aber später dafür umso mehr. Immer umso mehr Möglichkeiten dann. Leute, immer umso mehr. Jetzt muss ich mal kurz da, ich weiß nicht, ob's jetzt dann außertabbt. Ich hoff nicht. Boah, geil. Geil, geil, geil. Endlich. So, noch mal Werkbank. Also es ist schon ein bissel Ding. Bumm. Also es ist schon Routine, mehr oder weniger. Dann braucht man noch, hoppala. Und da geht das alles viel schneller irgendwie. Anders, da hast du, da hab ich das einmal. Sorry, ich bin das so gewohnt. Wir werden wahrscheinlich viel mehr brauchen. Dann müssen wir den Baum da weg. Viel besser so. Und an alle, die wo jetzt grad im Stream da han, wieder mal ein herzliches Hallo, falls jemand Neues da ist. Gerne ein Follow da lassen, wenn's gefällt. Und gerne an Ding im Chat was schreiben. Das ist immer schön. Gut, ah, wir haben eh wieder da. Okay, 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 okay. So, jetzt müssen wir ein bisschen außer. Dann kann man's besser erklären. So, also dort, da kommt so unser Haus hin. Ich hab dann da unten vielleicht so ein bisschen so Einsichtterrasse vielleicht, wo dann so Zaun dort ist. Oder so, besser gesagt, Geländer, wie man so halt, wie ein normaler Mensch sagen tät, aber ich sag halt einfach wieder irgendeinen Kack. Naja, da fällt Flüstern noch. So, halt dann wieder irgendein Kack, weil ist ja wurscht. Oh, und da kann, oh, Mann, da hätt ich so viele Ideen einfach. Da kann man so eine Hängebrücke machen, da die was bei, ich weiß, ich glaub, die gibt's bei Decocraft. Vielleicht werden wir das auch irgendwann mal drauf, da gibt's also coole Sachen. Hallo? Hallo? Digga, bist du dumm? So, so, so. Ich bin nicht aufgekommen. Bin irgendwie doof. Ah. Ja, ich bin doof. Eindeutig. Also, okay, ich bin doof. Ihr wisst was jetzt. Ich bin nicht. Hä? Entweder bin ich echt doof. Oder ich bin übelst doof. Ist das. Hä? Au. Mann. Ey, ich kann grad das Minecraft spielen nimmer. Ich glaub, ich bin zu dumm zum Minecraft spielen. Jetzt machen wir den Baum auch noch weg, weil dann sehe ich vielleicht ein bisschen mehr. So. Mehr als 12 Minuten, ey, da verzieht die Zeit gar nicht, geil. Da kannst du 100 Jahre spielen. Und dann, wenn ich wieder offline bin und dann wieder farm, dann ist es wieder 1 in der Früh, oder? Oh, wer kennt das nicht? Und dann denkst du so, ach, das mach ich noch, ach, das mach ich auch noch schnell. Und schon ist 3 in der Früh. Ach ja, so. So, genau, da wollte ich das so her. Warum war ich da herum? Ach, da hab ich gleich bloß den Baum abgebaut, oder? Oder war ich da? Ach, ich war da oben. Ja, dann. Da oben wollte ich das ja gar nicht. Da kommt ja bloß Dingi, das war die falsche Seite. Ah ja, genau, da wo. Ah, jetzt. Ah ja, da vorne geht's aber viel. Das hab ich von da aus gar nicht gesehen, das ist mir grad mal so aufgefallen. Aber da kann auf alle Fälle das Haus hin. So. So tolle Musik einfach. Ich bewundere einfach so Leute, die wo so, also wirklich so komponieren können. Das ist doch wirklich, stellt euch mal vor, ihr wart so einer. Auf wie kommt man auf sowas? Zum Beispiel, mir braucht mal Musik für den Ding, für den Teil von einem Film zum Beispiel. Wie kommt man da drauf, dass es, ja, die ist da passen, oh ja, oh ja, und die ist da auch gut passen. Ich hab da keine Ahnung, ich wüsst das nicht. Ich kann mir da drunter eigentlich nichts so vorstellen. Manchmal hast du so, ah ja, die ist da passen, genau dies. Und dann denkst du so, ah ja, und zu dem Liedl kann man sowas machen, zu dem kann man sowas machen. Ja, dann müssen wir die ganzen Saplings einsammeln, weil sonst haben wir bald gar keinen Baum mehr. Bin ich schon gar nicht mehr gewohnt, weil halt bei Leaf in the Woods, bei Lit. Ah, fuck. Also ist positiv, wir haben ja auf Friendly, also kann uns nichts passieren. Uns kann nichts passieren in dieser Welt. Das geht nicht. Nein, nein, nein. So, ist das jetzt auch wieder broken? Gut, das ist da. So, wie macht man das jetzt, oder? Das ist immer so was. Ich weiß aber nicht, wie ich anfangen soll bei sowas. Ich muss mal kurz zur Werkbank. Hallo, Bergbaum. Do bist du. Ich glaab, die müssen mer nochmal mitnemme. Ja, do wedt des nix vun do aus. Badam. Dann braucht mer do sowas. Un sowas. Ups. Des kummt do hie, die Saplings gehn mer do uff. Oh, hey, des is schun widder sowas, was ich gar net mag. Also ich weiß, ich möcht do herunten mal kurz gucken. Irgendwo do so. Do oder so. Do so. Oder net do so. Doch, do so. Do passt es. Un do macht mer sie. So, do möcht ich so e Innendings haben. Entweder mit Glas außen oder halt einfach nur mit so em Geländer. Aber des kannt mer aa mit farbigem Glas, glaab ich, mache. Des dät, glaab ich, aa gut ausschauen dann. So, jetzt müssen mer erstmal e bissel Stein kloppen. Dann hab ich nämlich gleich mal e bissel Cobble. Is immer gut. Un außerdem braucht mer sowieso e bissel was zum do. Oh ja, des is, oh ey. Ich lieb sowas einfach. Ich bau zwar übelst gern so Sachen, aber ich denk mer meistens so, ah Mann, kannst es ja gar net so. Is immer e bissel so hin und her bei mir. Un dann schau ich mer so aus un denk mer so, ach Mann, des hätt so viel besser mache kenne. Hey, ich schau mer dann immer so Sachen an vun Leit, die wo des dann so übelst drauf haben, un ich denk mer einfach so, Digga, bist du dumm? Na, Schmarrn. Ich denk mer einfach so, Mann, hey, Alter. Kannst du net einmal e bissel Mühe geben? Meistens, die Dinger halt wahrscheinlich einfach so, schaut scheiße aus un die andere so, Alter. Gibt also Leit wie mei Freundin, die baut halt dann einfach gar nix. Die is halt dann bloß 80 Prozent vun der Zeit im Spiel auf Blumensuche und bei Life in the Woods auf die Gartensuche do, also auf die Weizengarten, Kürbisgarten, bla bla bla, wisst ihr, die ganzen scheiß Gärten, die was do gibt. Bis du die erstmal alle zusammen hast, bis du die ganzen Sachen hast, was du hast. Kennst es ja, wie lang des dauern kann. Bei meiner Freundin dauert des ungefähr fünfmal so lang. Dann is auf einmal Nacht, dann denkt sie so, huch, so, huch, do is auf einmal Nacht, do kommen ja Viecher, was soll ich do jetzt tun? Schatz, hilf mer, port mich zu dir. Was anderes kann ich gar net mache, weil sie meistens wegstirbt un dann kann ich wieder schauen, wie ich sie zu mir, zu meinem Standpunkt bringe, so wie jetzt halt. Die findt do niemals her. Never. Des is so e Hauptproblem bei ihr. Ja, mal noch e paar mache. Des is e bissel progressive Musik, ha? Hoff, dass des besser is. Ich muss e bissel so Minecraft-Musik zusammenstellen, glaab ich. Wenn ich mal Zeit hab. Na, des hab ich net braucht. Des braucht mer. Do werden mer irgendwann noch mehr brauche. Oh ja, do geht's ja noch so auf. Boah, do kann mer so viel mache. Gut, dass mer Friendly spielen, do kann mer einfach mal so hupfen. So. Boah, des dauert so lang. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm, ich hätt mer so e Steinspitzhacke mache kenne. Ja, wurscht, jetzt haben mer des schon. Is schon wurscht. Macht mer einfach so. Genau. Bam. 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 Natürlich, also kaa Angst jetzt, mir schalten auf alle Fälle Monster irgendwann mal an. Aber jetzt net so dingmäßig so, ja, mir schalten jetzt so Monster nie wieder an. Ich hab's jetzt ausgeschalten un jetzt hab ich aa kaa Bock mehr, dass ich's anschalt. Ich schalt's bloß wirklich an, wenn mer irgendwie was brauchen oder wenn mer halt in die Höhle gehen oder so. Un wenn ich jetzt halt farmen geh, werd ich's aa net anschalten. Un wenn ich jetzt halt Eisen farm oder so, do werd ich jetzt aa kaa Bock haben, dass ich jetzt auf Monster triff, solang ich kaa Rüstung hab oder so. Vor allem, wenn ich kaa Rüstung hab. Ich find's jetzt zwar leicht lustig, wenn ich stirb, aber irgendwie so. Also jetzt erst, ich möcht erst mal, das Einzige, was mir wichtig is, dass ma e Bett haben. Dann kenne ma gern Monster anschalten. Wenn ma Eisen haben, dass ma e Scheier mache kennen, wenn ma da irgendwo Eisen finden, dann schaut's eh gut aus. Da hinten übelst der Wald, der schaut übelst, wie es einfach geil ausschaut halt. Ich weiß net, was ich da halt hab, aber es schaut einfach, das is einfach so e guter Ort. Ich hab selten so en schöner Ort gefunden. Das schaut von oben halt vielleicht e bissel aus. Da is übelst das Wasser. So, ma sieht jetzt noch net so weit, ich schau jetzt mal, weil ich kann sicher weiter aufstellen bei meine 2000 Milliarden Dinge, ich hab bloß e paar Chunks da. Da kenne ma mal e bissel gucken. Und dann sehen ma auch schon das meiste, weil da fetter Berg. Jetzt laggt's natürlich kurz mal e bissel. Aber das is krass, wir haben immer noch über 100 FPS, weil's ja eh scheißegal is. Mache ma jetzt da unten dann noch e bissel. Ich find's einfach so schön, was? Weil einfach, du machst du so und denkst so, oh, 2 Jahre später so. Ich versteh gar net, wie das is bei die ganzen Leit, die wo das spielen. Wenn ich mal sag, ich selber, ich hab's ja wirklich nur, ich hab das net mal mitgekriegt oder sowas, dass es sowas gibt überhaupt. Ich hab zwar gewusst, dass es, ja, Modpacks gibt, und eigentlich hab ich immer gedacht so, ja, da is bloß Technik-Scheiß und so. Ich mag das ja net so. Und dann hab ich einfach mal durch das, weil ich hab echt übelst gern, hab ich mir en Gronkh sei Minecraft LP angeschaut. Und dann denk ich mir, irgendwann, was jetzt Minecraft vom Gronkh, das normale, ich find einfach schon, er hat ja sicher nur Folgen gehabt, die wo er ausgehaut hat. Oder halt gemacht gehabt hat. Und es is einfach nichts mehr gekommen. Er hat abrupt aufgehört. Er hat ja net mal Ding, er hat net mal gesagt, dass er aufhört. Von einem auf den anderen Tag hat er gesagt, hat er Minecraft nimmer aufgeladen. Und das is jetzt, haben wir ja schon wieder so weit. Wir haben ja schon wieder an dem Punkt, okay, ich versteh's, wenn er jetzt keine Zeit hat oder so, dass er's halt net aufnimmt. Oder wenn er halt keine Lust hat oder so. So hat er gesagt. Er hat ja von Anfang an gesagt, es kommt eigentlich unregelmäßig. Ich hätt's echt verstanden, wenn er's so durchgezogen hätt. Aber er hat ja dann die ganze Zeit so, dass die alle Leute wieder dran gewohnt haben und dann so gesagt haben, ja, es is jetzt die ganze Zeit gekommen. Is ja normal, dass es jetzt jeden Tag um die Zeit kommt. Wo is Minecraft, Mann? Wo is Minecraft? Und dann haben sie immer den ganzen Stream immer durch, wer's mitgekriegt hat, is halt immer bloß drum gegangen, ja, wo is Minecraft, wo is Minecraft? Oh ja, das is geil. Kenne ma da so entweder so en Zaun hin, aber oder da macht ma dann, da macht ma so Glasscheiben her. So bunte. Entweder so weiße oder so schwarz, je nachdem, was leichter zum Kriegen is. Aber ich denk mal eher, dass schwarz leichter is. Durch Tintenfische oder so. Ja, das geht ja bloß durch Tintenfische. Also halt dann durch Tintenfische da oder jetzt. Und jetzt schauen wir mal um. Gucken wir mal, also da geht's mindestens so weit einer. Hallo? Wenn wir da, dann haben wir wahrscheinlich irgendwo da. Wenn wir jetzt sagen, wir gehen mal da so runter. Machen wir so, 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 so. Ba, ba, ba. Gehen wir da runter. Da, oh ja, perfekt. Ja, bloß ein bissel übelst weit herum. Okay, wir haben auf alle Fälle auf dem richtigen Weg. Aber wir müssen mal, ich misch mal weiter rüber. Entweder wir gehen mal weiter, obwohl, geht das da? Dann machen wir so. Und dann müsste jetzt, oh, das müsste gehen. Ja, das geht. Geiler Scheiß. Dann machen wir da oben überall noch den einen weg, der wo drüber is immer. Dann machen wir da zu, dort. Und dann wird alles geil. Nice, okay. Ja, gut. Haben wir eh schon wieder fast 25 Minuten. Dann machen wir noch kurz ein Öfelchen und dann, da schwebt der Block in der Luft. Da hinten. Hä? What the fuck, was ist da hinten? Ich glaab, mir müssen die Folge e bissel verlängern. Mache mer jetzt mal kurz den Ofen. Jetzt bin ich grad e bissel verwirrt. Jetzt mache mer kurz so den Ofen her. Ich muss jetzt mal um. Ich möcht wissen, was mit dem Kreuz da hinten auf sich hat. Hä? Was ist denn das? What the fuck? Leute, was ist da los? Was ist da los? Jungs? Jungs, was ist da los? Hä? Was ist das? Bin ich irgendwie doof oder so? Hä? Ist das jetzt e Pumpkin oder was? Okay, was ist das? Ah, das war e Baam. Ich denk mer's schon. Ja, doch net so. Dann ist es doch net so interesting. Da ist nichts. Was ist das, was da schwebt? Einfach e Stor. Wieso schwebt da e Stor? Eigentlich interessant, gell? Für das, dass ich e Plus-Minus-Dinger gemacht. Da vorne ist Zuckerrohr, wenn ich das richtig seh. Und da ist Schneegebiet. Das war aa so was, was ich denk, ich muss mal gucken, oder falls das irgendwer weiß, ob's das so en Minecraft-Mod gibt, da wo überall, und zwar wirklich überall, oder halt, wenn du sagst, Wüstengebiet, ja klar, da regent's natürlich net. Aber dass mer jetzt mal wissen, um was eigentlich das geht, dass es en Mod gibt, oder ob's en Mod gibt, da wo überall Jahreszeitenwechsel ist. Ey, du hast eigentlich so bloß Jahreszeitenwechsel. Sonne, Regen, Sonne, Regen, Nacht. Mehr hast du net. Wo ist mei, bin ich dumm? Was ist da um mir, oder? Ah, das ist mei Berg. Das ist unser Berg. So, mir können jetzt auf alle Fälle von unten auf hier. Das ist schon mal wichtig und das wollt ich aa noch machen. Und aus dem Grund gehen mer jetzt da auf. Stellen mer uns zu unserer Werkbank hin. Und dann geht's morgen ausnahmsweise weiter, weil ich mir gedacht hab, so heit, ich mach zwar länger heit, aber mach halt doch net länger. Bin jetzt doch schon 3,5 Stunden online, also ist ja wurscht. Ich wünsch euch jetzt in der Aufnahme also schöner Tag. Je nachdem, kommt wahrscheinlich so um 6:30 in der Früh oder so. Weiß net, wie viel Leut das so anschauen oder ob se anschauen. Mich freut's, wenn jemand da ist. Schön, dass du da warst. Hab en schönen Tag. Lass en Like da, lass en Follow da, lass en Kommi da. Net bös gemeint. Na schon. Lass en Kommi da. Und wenn's euch wirklich gefallen hat und ihr mich unterstützen möchtet, lasst ein Abo da und gebt's mir Feedback. Also, habe die Ehre.